Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Es ist wieder mal Zeit für ein Unboxing. Und ich habe wieder so eine coole Loot Chest hier bei mir daheim. Tada! Da wieder das ominöse Heftchen mit allen Informationen etc. Und als Erstes flattert mir hier das T-Shirt entgegen und ich sehe schon, was es ist. Ein Duff Beer T-Shirt und ich tue mich hier jetzt wirklich als riesengroßer Simpsons-Fan outen. Ich schaue Simpsons seit dem Jahr 1992, wo das, glaub, das erste Mal auf Deutsch ausgestrahlt ist worden im Fernsehen, und ich habe wirklich jede Folge gesehen und ich habe jede Folge auch daheim. Ich habe sogar, glaub, mein erster 15 Minuten Vortrag in der Schule ist um die Simpsons gegangen. Also ich bin wirklich in love mit Simpsons. Darum habe ich mega Freude. Das ist nämlich am Homer Simpson, am Vater der Familie, die, die es nicht kennen, seine Lieblingsbiermarke. Und da habe ich jetzt echt, echt, echt Freude. Weiter geht es. Oh, und zwar mit dieser coolen Star Wars Tasse. Hey, ich denke, von der Qualität her mega gut. Das ist R2-D2. Hey, wirklich eine hammercoole, schöne Tasse. Oh mein Gott. Wonder Woman Socken. Ich und Socken, wir haben sehr, sehr ein spezielles Verhältnis. Ich habe auch viele Socken und ich kann pro Tag sicher fünfmal die Socken wechseln und ich lasse meine Socken immer liegen. Und ich liebe Socken und Wonder Woman finde ich mega geil. Boss Monster, bau dein Dungeon. Oh mein Gott, das ist ein Spiel. Boss Monster bietet die Chance. Und jetzt ein echtes Kartenspiel. Da ist die Anleitung mit so mega herzigen Kärtchen drin. Also ich tue die Anleitung durchlesen. Ich will jetzt nicht hier alles durchkatschen, das ist auch ein bisschen langweilig für euch. Aber das ist ja mal wirklich mega. Oh, Avengers Power Fruit Punch. Marvel Avengers Drink. Der Hero Drink, das Getränk der Superhelden mit dem Geschmack von Superfruits Vitaminkomplex. Sicher mega gesund. Chemie schleudern. Koffeinfrei, Fruchtgehalt 12%. Oh, fast ein ganzer Apfelbeiss ist schon rein. Kalorien. Ah, das geht noch, 17 Kalorien. Star Wars. Noch ein Star Wars. Ah nein, cool. Das ist ein Star Wars Geschirrtuch. Hey, so cool, das kann ich auch bei meinen Videos. Wenn ich aber koche, sieht man immer auf der linken Seite im Backofen hängt immer so ein Tüchlein drüber. Manchmal ist es schön, manchmal ist es gruselig, ist ja gleich. Aber jetzt habe ich auch ganz sicher auch noch ein cooles Geschirrtuch. Aha! Ein Wonder Woman Comic. Super Lektüre für bei mir ins Badzimmer. Meine Gäste, die aber hier sind, die kommen je länger, je mehr, immer wie später aus dem Badzimmer, so sie müssen Comics lesen, noch Gameboy vom WC. Und, oh. Das sieht nach süßem Junk aus. Oh, so. Mega fein. Ich liebe so Gummizeugs. Auch ein Party. Ich gehe einfach so gerne kitschen. Wenn du irgendwie eine Stunde so im Wasser warst und dann kannst du so ein bisschen Schleckzeug schnauzen. Das war, glaube ich, bis jetzt das Feinste, was in dieser Loot Chest Box. Ausser noch die sauren Ketchup, die so cool waren. Hey! So, da wären wir schon wieder am Ende. Ich muss jetzt die Hände waschen, weil ich bin voll mit Zucker. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. Wenn ja, gebt mir doch einen Daumen gegen oben. Und für ein Follow, Like, mir followen, da wäre ich wirklich mega dankbar. Merci vielmals und tschüss!